Es wird überliefert, dass Halima einige außergewöhnliche Dinge bezüglich unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam erlebt hat, als er bei ihr in der Wüste lebte. Unser Prophet war ein außergewöhnliches Kind. Die Eigenschaften, die er besaß, ließen ihn sofort auffällig werden. Deshalb befürchteten Halima und ihr Mann nach einigen außergewöhnlichen Ereignissen, deren Zeuge sie wurden, dass diesem besonderen Jungen etwas zustößen konnte, und übergaben ihn seiner Familie. Unser ehrenwerter Prophet sallallahu alaihi wasallam, der glücklich mit seiner Mutter lebte und die Liebe seines Großvaters, die seiner Onkels und all seiner nahen Verwandten gewann, war 6 Jahre alt. Eines Tages nahm seine Mutter ihre Dienerin Ayman mit und sie machten sich auf den Weg nach Medina. Sie besuchten das Grab seines Vaters und die mütterlichen Verwandten seines Großvaters Abdul Muttalib in Medina. Sie blieben hier als Gäste für einen Monat. In dieser Zeit spielte unser Prophet mit seinen Freunden verschiedene Spiele und lernte im Schwimmbecken schwimmen. Sie machten sich auf den Rückweg nach Mekka. Als sie nach 190 Kilometer an einen Ort namens Abwa ankamen, wurde Amina krank und verstarb in jungen Jahren. Kurz vor ihrem Tod sah Amina ihren einzigen Sohn an und sagte: Alles, was lebt, stirbt. Alles, was neu ist, wird alt. Alles, was viel ist, wird weniger. Alles, was groß ist, schwindet. Natürlich werde auch ich sterben, aber ich werde immer in Erinnerung bleiben, denn ich hinterlasse der Welt meinen Sohn als einen guten Menschen. Unser ehrenwerter Prophet, der im Alter von 6 Jahren ohne Mutter und ohne Vater blieb, wurde von der Dienerin Ayman nach Mekka gebracht und seinem Großvater Abdul Muttalib übergeben. Später, im 6. Jahr der Auswanderung, reiste unser Prophet sallallahu alaihi wasallam in die Stadt Abwa und besuchte das Grab seiner Mutter. Während er mit seiner Hand die Erde auf dem Grab ebnete und sich an die Zusendung und Barmherzigkeit seiner Mutter erinnerte, vergoss er Tränen. Seine Freunde, die ihn so sahen, weinten mit ihm. Sein Großvater Abdul Muttalib war nun für ihn sein Ein und Alles. Sein Großvater ging Hand in Hand mit ihm zur Kaaba und durch die Straßen Mekkas, nahm ihn mit zu den wichtigen Treffen, zu denen er ging, und fragte ihn sogar während dieser Treffen nach seiner Meinung. Sein Großvater setzte sich nie ohne ihn zum Essen. Er kümmerte sich um ihn mehr als um seinen eigenen Sohn und sagte immer: Ich schwöre bei Allah, dass dieses Kind in Zukunft großen Ruhm und großes Ansehen Abdul Muttalib behandelte unseren Propheten, der für ihn eine unschätzbare Erinnerung an seinen Sohn Abdullah war, mit tiefer Zuneigung, damit er seinen Vater nicht vermisste. Er kümmerte sich zu jeder Tageszeit um ihn und erlaubte ihn, auf seinen speziellen Kissen im Schatten der Kaaba zu sitzen. Ayman war jetzt das Kindermädchen des ehrenwerten Propheten. Aber die meiste Zeit verbrachte er mit seinem Großvater. Wenn sie hinausging, um ein Regengebet zu verrichten, nahm sein Großvater ihn definitiv mit. Manchmal, wenn etwas verloren ging, bat er ihn um Hilfe. Abdul Muttalib, der eines Tages unseren Propheten für kurze Zeit verlor, umarmte ihn, als er ihn wiederfand, und sagte: Mein Sohn, ich habe noch nie in meinem Leben so viel Angst um etwas gehabt. Egal was passiert, ich werde dich nie wieder alleine irgendwo hinschicken und dich nicht aus den Augen lassen. Als unser Prophet sallallahu alaihi wasallam 8 Jahre alt wurde, war sein Großvater Abdul Muttalib schon über 80 Jahre. Abdul Muttalib rief seinen Sohn Abu Talib zu sich und teilte ihm mit, dass er die Fürsorge und den Schutz unseres Propheten an ihn übergibt. Kurz darauf verstarb er. Unser Prophet, der nun auch seinen Großvater verloren hatte, weinte in der Sitzecke des Hauses um ihn. Das Leben ging weiter. Jetzt stand er unter der Obhut seines Onkels Abu Talib. Sein Onkel war nicht sehr reich, aber er war ein mitfühlender und großherziger Mensch. Genau wie Abdul Muttalib liebte er unseren Propheten, sallallahu alaihi wasallam, mehr als seine eigenen Söhne. Er hielt seinen Neffen für ein glücksverheißendes Kind und tat alles, damit er bestmöglich erzogen wurde. Auch Abu Talibs Frau Fatima bin Asad kümmerte sich um unseren Propheten, als wäre sie seine eigene Mutter. Sie versorgte zuerst ihn und dann ihre eigenen Kinder. Abu Talib lebte vom Handel. Als unser Prophet sallallahu alaihi wasallam 10 Jahre alt war, hütete er die Schafe der Quraysh-Clans, um seinen Onkel zu unterstützen. In der Zeit ging er in die Berge und in die ebenen Täler rund um Mekka und hatte so die Gelegenheit, die Natur zu beobachten. Diese Zeiten in der Natur waren für ein Kind wie ein Mittel, um die Tiefen verschiedener Dimensionen zu begreifen. Darüber hinaus
schuf das Aufpassen auf die Herde eine Atmosphäre, in der das Verantwortungsbewusstsein unseres Propheten geschärft und seine Widerstandsfähigkeit gegen Widrigkeiten gesteigert wurde. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam erinnerte sich später an seine Tage als Hirte und sagte: Es gibt keinen Propheten, der kein Hirte gewesen wäre. Der ehrenwerte Moses wurde als Prophet gesandt, er pflegte dennoch Schafe zu hüten. Der ehrenwerte David wurde als Prophet gesandt, dennoch pflegte er Schafe zu hüten. Ich habe auch die Schafe von Mekka gehütet. Da Mekka ein Handelszentrum war, waren die meisten Einwohner im Handel tätig und vertrieben manchmal Waren mittels Karawanen nach Norden in Syrien und manchmal nach Süden in den Jemen und hin und her.